Ich kann net sagen, die Bedienungsanleitung von dieser PanCam, ja, ist total Arsch. Ja, man weiß nicht, wann die Aufnahme läuft. Ja, da steht wohl drinnen, in dem Futheftel, da steht wohl drin, auf Seite, der Scheißdreck da. Da steht, was? Blinkt blau, rot, grün, Aufnahme läuft. Rot, weiß ich, ist für den Film, grün für Foto und blau Audio. Aber dann steht da, für das Aufladen der PanCam, also dass sie einen Strom raufbekommt, mehr oder weniger, leuchtet sie konstant rot. Aber wenn ich, ja, wenn ich diese PanCam mit dem da, mit diesem Netzgerät, oder wie heißt das? Netzstromgerät oder wie ein Akku, wie auch immer, ja, verbinde, ja, dann leuchtet die Lampe rot, der PanCam. Aber nein, Moment, nein, so wie soll ich das sagen? Nein, dann blinkt die Lampe rot. Aber das ist ja eine Aufnahme laut dem Arschlochheftel. Und es ist nicht so, dass sie konstant rot leuchtet, das heißt, starr rot leuchtet. Aber ich laufe langsam rot an, wenn ich das nicht kapier. Diese verschissene Huren-, Sau, verdammte Gebrauchsanweisung.